Hey, Brian, du hast dich wieder verloren oder was? Ja, aber ich hatte Pech. Ah, du bist einfach schlecht, Mann. Du bist schlecht. Hey, Oli, ich fühlte mich schlecht gegen Würzburg. Und jetzt, Junge? Ja, ich nehme einen Red Bull weniger gegen Münster. Hey, Brian, hast du schon echt viele gelbe Karten? Ja, aber manchmal passiert es. Junge, willst du nur Van Bommel werden oder was? Mann, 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 Junge. Hey, Brian, so musst du rein, Junge. So, guck, Junge. Du brauchst Herz, du brauchst Herz, Alter. Hey, Brian, gutes Spiel, Junge. Guck mal, was ich mit dem Ball kann. Guck, guck, guck. Geil, das ist schön. Hey, Janis, komm, kannst du auch manchmal tragen? Bleib ruhig, Spieler des Spieltags, träg nicht. Hast du recht. Ist doch so. Wir müssen noch was machen. Ja, Mann, immer wir. Und, Oli, wie kommst du zum Spiel am Wochenende? Ja, ich glaube, ich komme mit Fahrrad. Ah, fühlt sich spritzig aus, deine Beine. Ja, siehst du, ne? Jeder leicht, Mann, Mann, Mann. Ja, ich fühle mich gut. Du bist Deutsch. Ah, Mann, Mann, Mann. Ich dachte, du willst Wanne machen, Junge. Wie du Wanne, hä? Dann ist einfacher. Das ist zu viel für mein Deutsch, weißt du? Ja, okay, mach.